Wir haben uns alle daran gewöhnt, Inhalte zu produzieren, die zeitlos funktionieren sollen. Evergreen Content, immer gültig, möglichst lange nichts anfassen. Aber was, wenn genau das der Grund ist, warum du in der generativen Suche nicht gefunden wirst? Wir haben in den letzten 12 Monaten mit vielen laufenden Kunden vom Mittelständler bis hin zum Fortune 500 Unternehmen an der Sichtbarkeit in generativen Suchsystemen gearbeitet. Und eine Sache funktioniert besser als jeder andere, sagen wir mal, Faktor. Aktualisierte Inhalte performen in ChatGPT, Gemini, Perplexity und Co. unvorstellbar gut. Das gilt übrigens auch für AI-Overviews. Vor allem dann, wenn es ein sichtbares Datum auf der Seite gibt. Warum das so ist, beziehungsweise warum diese Engines ausgehungert sind nach frischen Informationen, erklärt dieses Paper hier sehr gut, einfach was der Hintergrund ist, warum sie diesen Faktor so priorisieren. Die Kurzversion: LLMs gewichten Aktualität signifikant stärker als viele glauben, und ich bin mir auch nicht sicher, ob dieser Faktor so schwer gewichtet werden sollte, aber sie fixen damit natürlich ein Problem. Und wir reden jetzt bei Aktualität nicht von, ja, wir aktualisieren mal was einmal pro Jahr, sondern von Aktualisierungszyklen im Bereich von 3 bis maximal 6 Monaten. Alles, was älter als 12 Monate ist, solltest du sowieso dringend prüfen, und nach deiner Prüfung solltest du sagen, wir müssen das unbedingt aktualisieren, wenn wir eine gute Performance in AI-Overviews und anderen Generative Engines haben wollen. Welche Faktoren sind jetzt wichtig, wenn Inhalte schon öfter überarbeitet werden müssen, um eben diesen Performance Boost zu bekommen? Erstens Lesbarkeit und Struktur. Über Lesbarkeit und strukturellen Aufbau habe ich schon ein eigenes, sehr umfangreiches Video gemacht mit sehr, sehr vielen Beispielen, also sieh dir das unbedingt an. Aber was ich damals noch nicht so klar gesagt habe, ehrlich gesagt, weil ich ein wenig skeptisch war und ich noch nicht die Daten vorliegen hatte, es ist ganz extrem, wie wertvoll in diesem Kontext nicht nur der strukturierte Aufbau von Inhalten ist, sondern eben auch die Nutzung von strukturierten Daten. Was dabei aber wichtig ist, natürlich sind strukturierte Daten kein Wettbewerbsvorteil. Sie sind technisch kinderleicht umsetzbar, aber sie sind ein Pflichtfaktor, wenn du eine bessere Performance in generativen Suchsystemen willst. Nummer 2, Antwortbausteine und Informationsdichte. Wenn du Inhalte aktualisierst, dann schau dir an, sind meine Absätze klar gegliedert, kurz und beantworten eine konkrete Frage oder Idee. LLMs funktionieren auf Basis von Kontextfenstern und Token-Einheiten. Das heißt, alles, was in kurzen, klaren Bausteinen aufgebaut ist, hat einen klaren Vorteil. Ich orientiere mich hier persönlich, das wissen alle, die schon länger meinen Content zu diesem Thema folgen, gerne am Pyramidenprinzip von Barbara Minto. Zuerst eben eine Kernaussage, dann Argumente, Belege bzw. Details, und das wirklich nach jeder Zwischenüberschrift. Zwischenüberschrift mit einer klaren Intention, Kernaussage und dann die Details dazu. Und fürs Verständnis, die Kernaussage wird so generische, häufige Sachen beantworten, versus die Details wird wieder in spezifischen Konversationen oder in spezifischen Punkten in einer AI-Overview übernommen, geklaut, wie auch immer deine Weltsicht zu diesem Thema ist. Und eben ein Absatz ist eine Idee oder Antwort und 2 bis 3 Sätze ist ein gesamter Absatz und fertig. Scannbarkeit schlägt Textwüste. Nummer 3, Quellennennungen und Statistiken. LLMs lieben Quellennennungen und Statistiken, weil sie meiner Meinung nach davon ausgehen, dass wenn zum Beispiel Statistiken genannt werden, die Inhalte automatisch fundierter sind, was sie natürlich nicht unbedingt sein müssen. Das bestätigt übrigens auch dieses Paper, welches ich euch schon öfter gezeigt habe und was ich jeden, der sich mit diesem Thema beschäftigt oder Verantwortung dafür trägt, empfehlen würde, weil es ist nicht so kompliziert zu lesen und es ist auch nicht besonders kompliziert zu verstehen. Wer in diesem Bereich tätig ist, weiß
zum Beispiel, wie oft ChatGPT irgendwelche Statistiksammlungen zitiert. Also ihr kennt das so, hey, die neuesten B2B Sales-Statistiken 2025 und dann ist eine Liste mit 300 unterschiedlichen Statistiken und wenn man sich dann eine einzelne Zahl ansieht, dann findet man nie die Originalquelle. Aber man sieht, ChatGPT ist ganz scharf auf so einen Content. Also wenn man Content machen will, der nur damit du in solche Sachen reinkommst, Statistiksammlungen. Aber eben genau das ist der Punkt, wenn du selbst Statistiken nennst, eigene Daten veröffentlichst und deine Quellen korrekt verlinkst, hast du einen massiven Vorteil in diesen Engines. Worin solltest du jetzt investieren, wo du weißt, Aktualität ist gerade zum jetzigen Zeitpunkt ein meiner Meinung nach übertriebener Faktor in Generative Engines und das sind die Dimensionen, wie ich Content aktualisieren sollte, wenn ich besser in diesen Engines performen will. Was solltest du jetzt machen? Nummer 1, deine allerwichtigsten Seiten. Aktualisiere alles, was älter ist als 12 Monate, auch wenn die Informationen nicht veraltet sind. Und sorge dafür, dass auf diesen Seiten das Aktualisierungsdatum sichtbar ist. Laut unseren Daten und mehreren SEOs und Online-Marketern, mit denen ich gesprochen habe, ist ein Aktualisierungszyklus zwischen 3 und 6 Monaten ideal. Du wirst es ausprobieren und du wirst dir denken, oh mein Gott, ist es einfach in AI-Overviews zu kommen. Setze saubere, strukturierte Daten um. Implementiere eben auf die wichtigsten Seitenformate bzw. Seitentypen saubere, strukturierte Daten. Eben je nach Seitentyp sind es natürlich unterschiedliche Sachen, aber einmal umsetzen, set and forget. Ist das ein Wettbewerbsvorteil? Nein, das kann jeder implementieren und das wird jeder implementieren und die meisten haben es implementiert, aber wenn du es noch nicht hast, es ist definitiv ein Faktor, den ich berücksichtigen würde. Verlinke deine Quellen und werte deine Inhalte mit eigenen Daten auf. Idealerweise, das muss nicht jeder machen, weil es funktioniert auch mit Daten von anderen. Idealerweise erhebst du natürlich deine eigenen Zahlen und zitiere unbedingt und verlinke die Quellen, auf denen deine Inhalte beruhen. Das sind alles Faktoren, die dir extrem helfen bei diesen Generative Engines. Und um zu zeigen, dass ich empfehle hier irgendwelche Sachen und I walk the talk. Allein für die Datenerhebung unserer aktuellen Studie, die im Herbst rauskommt, haben wir mehr als 25.000 Euro nur für die Datenerhebung ausgegeben, weil eigene, coole Zahlen dir helfen, dich als Unternehmen strategisch auszurichten, obviously, und in dieser neuen KI-Welt, das nicht nur Kür ist, sondern wirklich Pflicht. Verdichte deine Inhalte. Eben im Kontext, wenn ich jetzt was aktualisiere. SEO ist ja, rege ich mich ja ungefähr in jeder zweiten Folge drüber auf, extrem eskaliert, dass für ein Keyword wie viele Kalorien hat ein Apfel, rankt ein 10 Millionen Wörter Ratgeber. In dieser neuen Welt ist dieser Ansatz tot. Sorge dafür, dass deine Inhalte eine hohe Informationsdichte aufweisen, eben genau mit diesen Faktoren, mit kurze Absätze. Jeder Absatz beantwortet eine gewisse Idee oder eine Frage und so weiter. Und eben Absätze, 2, 3 Sätze genug, Inhalt schön formatiert und alles sehr leicht scannbar und du wirst sehr, sehr, sehr glücklich sein über die Ergebnisse. Und das ist, ich weiß nicht, ob das in einem Jahr noch so ist, aber aktuell ist Aktualisierung der Faktor, um in diesen Engines zu performen. Und natürlich, wenn Aktualisierung ein Faktor ist, gilt natürlich das Gleiche letzten Endes für neuen Content, den du publizierst. Der funktioniert abstrus gut in diesen Engines. So. Ich weiß, dass du jetzt denkst, das klingt nach richtig viel Arbeit und dann auch noch quartalsweise unmöglich. Und genau deshalb haben wir für unsere Kunden, unsere laufenden Kunden, KI-Content-Workflows entwickelt, die einen Großteil dieser Arbeit automatisieren mit finaler menschlicher Kontrolle und ja, on-brand
und sogar Thought Leadership Input ist möglich und wird da eingeflochten. Und dann kannst du natürlich sehr einfach jede 6 Monate jedes Content Piece, was dir wichtig ist, oder sogar mehr aktualisieren. Egal, ob du es selber umsetzt, eigene Prozesse baust oder mit uns, frische Inhalte mit klaren Aufbau und hoher Informationsdichte sind aktuell der stärkste Hebel für generative Sichtbarkeit. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao.